Herzlich willkommen zu einer neuen Episode Film läuft an. Ich war mal ein Film an der Vakanz zu gucken. Ich war in Las Vegas an, du hast mir nicht Tour gelost, du auch mal ein in die Kino gucken zu gehen. An, du konnte ich mir The Fabelmans gucken. Ja, auf wie das Night wirkt vom Steven Spielberg der Loginas, da erzählen wir gleich bei Film läuft. So, ich konnte an den Genuss von The Fabelmans kommen. Der ganze Film lebt an der Stadt ein bisschen älter und du weint da und ich mir das natürlich gelost, den mal gucken zu gehen. Das ist der neue Film von Steven Spielberg. Ja, wie soll ich sagen, den hat sich quasi eigentlich so seinen Werdegang do verfilmt, wie das von klangem uns so war. Aber das geht nicht so direkt so vermittelt. Also, das ist schon eine eigenständige Geschichte der Film hat ganz speziell Facetten an schon irgendwie gefilm mir sie gerade irgendwie am Jahr vom Film für live zu den Filme matt zu delen. Also mir hatten nicht schon mal Babylon, der schon irgendwie ein Liebesbrief und Filmmacher war an der Tumorheimat Fablemans irgendwie auch und Filme erschaffen an das ganz spezielle Film daraus gehen. Aber komischerweise wurde der Film so viel Facetten, dass ihn am Anfang, also ich meine, wenn ich Kritikpunkt misst äußeren, am Anfang konnte ich so ein bisschen Gefühl gehabt, dass ich nicht so weiß, wo das ganz tief will, wo der rote vor dem so aus, weil so ganz viel Facetten matt spielen. Okay, also für das ein bisschen abzuklären, es spielt Familiendrama mal dran, dann eben auch eine Entwicklung von einem Kant, wat eng Leidenschaft entdeckt, aber dann aber auch eng lebt und Filme mache weiß halt verschiedene Thematiken, die matt spielen, an die überall Platz will fannen. Die Mengen nur auch gut Platz fannen, aber irgendwie recht am No hinein. Also wenn den so ein bisschen drüber no denkt über den Film, wenn den Film ganz gesehen hört, da man Obemo Sachen, wo ich Gefühl hat, die am Anfang nicht so viel Sinn gemacht und die sind dann Obemo ganz schlüssig. Okay, ich fängt einfach mal ein bisschen zu erklären. Und zwar geht es hier um einen jungen Mensch, den halt feststellt, dass das eine Faszination für das hat, was auf den Leinwand passiert. Und auch eine Faszination hat für das selber können herzustellen, für selber Szenen anzufangen. Und das stellt relativ frei fest, indem man eine Szene aus einem Film nur drehen will. Weil ihm die Szene einfach nicht aus dem Kopf gehen will. Und er möchte das schon mal einer Art und Weise mit verschiedenen Szenenausstellungen aus verschiedenen Perspektiven, wo sich schon frei rausfinden lässt, du stöcht ein Talent. Und das ist auch so eine Thematik, die Heimat spielt, und zwar eine Leidenschaft, die sich bei Kanner rumspiegelt an etwas Mensch, was schon jeder von uns Karrieren hört, als das, ja, mir dummer da lässt du später kein Geld machen. Die Chancen, dummer da Geld können zu machen, das ist ja so klein, leia mal etwas Anständiges. Und der junge Mann hört sich da aber irgendwie wollten aber dann nicht etwas Anständiges lernen und er wollte immer nimmer Filme machen und dann hat sein Kollegen aus der Noperschaft mobilisiert für Matt zu spielen und hat mit ganz viel kreativen Ideen Special Effects verursacht, wo also an die junge Jahre kein Budget hat für Special Effects zu machen, mit verschiedene Kniffen hatten das an speziellen Ideen hatten das halt hingekriegt. Das ist dann eben den Aspekt vom Film, den eng lebt für die ganzen Hobby do rumspiegelt an seiner Leidenschaft eben so kagin. Und dann Hummer Familiendrama wer spielt. Und do Hummer dat weit ganz schwer an dem Film dat liegt face also leichtfüßig ja, bon, wat die Filmemacherei do Matze sprengt, die lebt an die Glücklichkeit, die der Junge do Matze sprengt, du grätscht dann dat Familiendrama mal daran wat irgendwie engerseits han not eng eng verhältnismäßig Schein Oplesung huet eng zufriedenstellende Oplesung huet, aber trotzdem ganz kraft mal drauf wirkt. Mir hun Michelle Williams wat eng Mann spielt an wat ich probiere lo net zu viel zu verroden me et spielen op jeden Fall Depressionen mal dran, die wohin am Ufang denkt, Frau verhält sich aber komisch und Herr Not denkt den sich um Gottes Wille, ja, die war hier Leben lang unglücklich an der Situation, die sie war und sie probiert da rauszukommen, geht da verurteilt, dann et weit immens schwer
hat spielt dat also Michelle Williams spielt dat so grandios gut an so authentisch, da das enorm und das ist überhaupt etwas bei den all Schauspieler hier in diesem Film zu dem ich kann so die spielen nicht alle so authentisch, da das unfassbar. Also die Familie, die kämpft den hinnen einfach auf. Papa ist dann halt gespielt von Paul Dano, den Hummer nach für enger Zeit schon am The Batman als Riddler gesehen, also als wahnsinnigen Massenmörder. Und spielt eine Familiepap, den aber ein ganz strukturell Idee hat, wie sein Job zu verlaufen wird, den sich viel mit Mathematik und Zahlen beschäftigt. Dem sein echt ulehnet halt als Karriere zu machen, an do rob zu klammen, an do eben seiner Familie alles können zu bieten. Me wie dat so oft aus bleibt an Familie op der Strecke an. Ja, du hört da jeder drinnen zu leiden. Und du gesagt den wie sein Verbassenheit an eng Leidenschaft eben einer Leute leiden können. Und das gesehen wir eben auch an der Filmemacherei, wie ihm auch oft Egoismus viel geworfen wird, dass viel Sachen gegen Handen urregeln, nicht für seine Leidenschaft du können nur zu gehen. Und das ist etwas mänglisch, was Leute, wenn sie so eine Leidenschaft tun, immer irgendwann zu hören kriegen, so du bist zu viel, ob das du fixiert. Aber das wie der Film da drin spiegelt, ist das nicht immer so einfach, so eine Leidenschaft lassen zu lassen. Das frisst den halt auch immer gerne ab. Das ist halt eine wunderbare Spiegelung von denen Momente. Wenn du auch ein bisschen aus der Rolle ging, also nicht aus der Rolle fällt mir, den ersten Blick ging ich mal so rausfällt, aus der Seth Rogen, den ihr ja eigentlich mal immer so kennt, hauptsächlich kennt aus Komödien, wo er halt oft Match spielt. Und er spielt dann aber, du hast schon gedacht am Trailer, oh, soll den da rapassen an? Ey, der Seth Rogen ist mega daran. Er spielt das auch super authentisch und eine super echthaft Rolle, die, ja, hat auch dramatisch geht. Ich will einfach nicht so viel verraten, aber es sind so viele wunderschöne Szenen dran, die nur doch am Kopf bleiben, auf in allem Schlussszenen, die ihn zum Lachen bringt, an immer ein gute Gefühl zurücklässt. Und das ist einfach ein super schön zu guckende Film. Wie gesagt, eine Kritik, die ich gehen als dass am Anfang ein bisschen Probleme hat, rote vor dem Rim zu gehen, wo ihr seht, ich weiß nicht ganz, wo das Ganze soll hingehen. Aber ja, die Kritik lese aber zum Schluss hin noch, weil am Anfang dann aber als Dinner geht. Der Film ist irgendwie bei der zweiten Kehr gucken, irgendwie fand ich sogar noch besser wie bei der ersten Kehr. Von daher, ich fand von Steven Spielberg waren auch mal Filme herauskommen, die ich will nicht schlecht so, aber Männer gut waren, ging es so. Aber Heimat der Fablemans als richtig schöne Filme rauskommen, den absolut guckenswert ist, an halt Liebesbrief und Filmemacherei ist. Und ja, du findest absolut guckenswert. Guck dir den unbedingt tun, geh dir den an die Kino gucken. Und voilà. Da ging es so und da war es dann auch schon mit dieser Episode Film läuft an. Ja, dann gesehen wir uns bei der nächsten Kehren. Ciao!